Also, wir machen Folgendes. Wir spielen jetzt erstmal zwei Runden Word und zwei Runden Famous Places. Und dann gucken wir, wer die meisten Punkte hat. Aber weil es fünf Runden sind, müssen wir mal zwei Runden spielen, damit wir insgesamt 10 Runden haben, damit es wieder gerade Zahl ist. Versteht ihr? Versteht ihr das? Versteht ihr das, was ich sage? Ich verstehe es auf jeden Fall. Also, weil ich bin ein Fivehead, Chat nicht unbedingt. Sehr So, gut. Unge, falscher Kanal. Wer ist Unge? Mein Cousin heißt so. Dein Cousin. Mein Cousin. Mein Cousin. Mein Cousin Unge. Ich bin nicht dieser Unge, den ihr meint. Ich bin Ignu. Und darum bin ich auch hier eigentlich auf der Insel, weil ich bin ein peruanisches Mitglied. Gangster, Gangster. 3 Minuten. Wir spielen 3 Minuten und wir dürfen uns bewegen. Ja. Let's go. Okay. Oh, ui, das ist Deutschland. Hof. Lützow Hof. Ui, das Ja, ist Wien. Ja. Wir sind in Direkt, Wien. das Oh ist mein einfach Gott. eine easy Runde direkt. Was heißt easy Runde? Ich habe einfach Adleraugen. Wir sind in Wien. Okay, Ja, in Lützowhof in Wien. Ja, also ich kann auf jeden Fall schon mal auf Wien klicken. Das ist schon mal gut, damit ich auf jeden Fall abgesichert bin. Wien, weißt du, wo das ist, oder? Ich hab schon mal gehört. Aber ich sehe hier nur Vienna, keine Ahnung, was das bedeutet. Vienna, okay, ja. So. Es gibt Leute, die wissen das nicht. Es gibt Twitch-Streamer, die sind dumm. Dumm. So dumm kann auch keiner sein. Ich weiß, was ich suche. Ich suche den Lützhof in Wien, den Lützhof. Den verdammten Lützow. Den Lützow Den in Wien. solltest du eigentlich mal finden. Oh. Ja, wir haben vorhin gerade noch geredet. Einige Twitch-Streamer haben doch safe das extra gemacht mit den Flaggen. Mit den Flaggen, denkst du? Nein, ich bin mir nicht sicher. Ich schau noch ein bisschen Ich rum. bin mir nicht sicher. Einfach für so in das ein oder andere Highlight reinzukommen, ne? Warte. So, Chat, was geht eigentlich ab hier? Zu 100%, ja, denke ich auch. Also so blöd kann keiner sein. So blöd kann doch keiner sein. Ich muss eine gute Straße Ja, das ist schlechte Straße, das Ghetto hier. Ghetto. Wiener Ghetto. Wiener Ghetto. Das ist ein berühmtes Gebäude in Wien. Ja, Das ist kennst du das? sogenannte Schwanzhaus. Schwanzhausen ist das. Das Hus! Ach, das Hus! Ja, Schwanzhus. So. Oh, Pizzahaus, auch sehr bekannt. Sehr bekannt Also in da Wien. war schon Mozart damals. Mozart kam aus Salzburg. Ja, aber der war auch mal zu Besuch bei seiner Du würdest sagen, er war bei schon mal seiner in Wien? Mutter. Du würdest sagen, Mozart? Ja. Ja, mit mir damals Lederwaren mal. sind nicht vegan. Das kann ich nicht supporten. Das kann ich nicht supporten. Komm schon. Komm schon rein da. Oh, hier ist eine Schiene. Hier ist so eine. Wie nennt man das? In der Schweiz. Straßenbahn. Nee, in der Schweiz heißt es anders. Heißt es Tram? Tram. Das Tram. Die Tram. Sagt ihr nicht so? Nee, wir sagen tatsächlich Straßenbahn. Nur Straßenbahn? Straßenbahn. Ich sag Tram. Ja, du bist ja auch ein Hänger. Ein Hänger, ja. Okay. Wir sind ein bisschen in Wien, würde ich sagen. Ich hoffe, es ist Wien. Oh mein Gott, wenn es nicht Wien ist, bin ich Das dumm. doch, muss eigentlich Wien sein. Aber ich war noch nie in Wien. Ich glaube, ich nehme einfach so. Ja? Auf gut Glück. Gut. Oh! Oh, 4980 Punkte. Ja. Das wird sehr schwer zu bieten. Du musst eine Punktlandung machen. Ja. Vor allem, Du weil es World ist. Du musst eine Punktlandung machen. Okay. Ja, dann Nächste viel Runde, Glück. let's Mal go, gucken, ob du die baby. Rückrunde. Oh, Oh nein. Das wird nicht so einfach. Das wird nicht so einfach in 3 Minuten. Nein, 3 Minuten. Okay, Zeit jetzt. Chat. Also ich sage schon mal, es sieht ein bisschen aus wie Australia, könnte aber auch North America sein. Ja, es ist auf jeden Fall entweder Warum aus. gibst du mir Tipps? Ich gebe dir keine Tipps, sondern ich gebe dem Chat Tipps. Du hörst mir ja gar nicht zu, Okay, oder? Ja, ich höre dich. Ja, da ist ein Pickup-Truck. Es sieht aus wie Amerika, da hängt eine amerikanische Flagge rechts. Er ist auf jeden Fall in Amerika. Weißt du, warum ich dir Tipps gebe? Weil du wirst niemals so nah dran sein. 6 Kilometer Amerika ist zu groß. Wenn ich jetzt näher dran bin, sag mal, was. Dann bist du krass. Dann bist du krass Ah, das ist einfach. alles, okay. Dann sie haben alle im Chat Schade. gesehen, wie krass du bist. Also, wir sind hier in Nordamerika. Ganz klare Nummer. Da sind Pickup-Trucks, da sind amerikanische Flaggen. Aber wo genau könnte das sein? Ist das vielleicht in Alabama? Ist das vielleicht in Ist es in Utah? Alabama, ja. Ist es vielleicht in Austin, Texas? Wo könnte das sein? Wo kannst du nur sein? Ist es vielleicht San Francisco? Oh, guck mal, da steht Nee, was aber das drauf. ist nicht. It's done.com. It's done. It's done, das ist Werbung gerade. Im Stream machst du gerade Werbung. Wie viel Geld kriegst du dafür? Für Ich It's done.com? krieg zwei Bitcoin. Apropos Pro Werbung, ich trinke mir jetzt erstmal ein Waifu in deinem Stream. Aber ich habe einfach Oh, Bock. #Ad. Oh, Journey of Journey of Faith. United. Put your faith in God's hands. Ja, mach Würdest du dein Vertrauen in Gottes Hände gelegen? ich. Ja, Ich sag auch nur, Allah kann mich richten. Was sagst du dazu? Ich sag dazu, Mashallah, Waifu. Ich sag mal so, ohne mich zu bewegen, habe ich direkt gesehen, Wien. Ja, aber das ist frech. Das war Einfach gut. frech. Oh, Dinero. Das ist, Du hast GeoGuessr auch schon kontaktiert, ne? Mit deinem El Egnu-Stuff. GeoGuessr ist schon infiltriert. Ja, okay, gut. Ich würde sagen, es ist in Ich glaube, Nordamerika. es ist auch in Wien. Ja, Wien. dann zeig mal, ob du Video nah dran bist. Ihr seid gespannt. Ist es in Kansas? Ist es in Missouri? Ich geh Iowa? jetzt nach Louisville? Nein. Es stand nicht irgendwo Greenville? Nee. Nee. Ich gehe einfach hier bei Nashville in die Nähe und dann, Nashville. Ja, und dann bei Cookville. Und da sehe ich mich drin. Please give me Cook. Please give me Cook. I like Cook. Das heißt, es wird anders ausgesprochen, das heißt Cockwheel. Cockwheel? Echt? Cockwheel, ja. Please give me Cock. Ich weiß nicht, was Cock heißt. Please give me a Cock. A Cola, Cola. Cock. Cola, okay. Coca-Cola. Cock. Cock. Ich bin hier. Wir sind hier. 17 Sekunden. Jalla, ich brauche die nicht mehr. Jetzt! Oh! Oh, aber ey, du warst nicht. Oh, Nein. du warst. Ja, doch, du warst schlecht, schon war sehr weit weg. schlecht. Denver. Ey. Es war in Colorado. Es war in Denver? Es war in Denver sogar so eine richtig große Stadt. Es sah so Hinterhof aus. Digga, es sah Hä? so Hinterhof aus, oder? Ja, es sah überhaupt nicht aus wie eine Es ist Stadt. in der Nähe von Twin Lakes, zwar in den Western Hills. Also, damit steht es 1:0. Die Hinrunde habe ich gewonnen, die Rückrunde hat Maelo verloren. Alle Sachen- Jeder hat Denver gesagt, jeder im Chat. Nein, willst du mich Jeder. verarschen? Übrigens, wir dürfen nicht in den Chat gucken, wenn wir dran sind. Nein, Ich nee, auch nicht, ich aber auch nicht. Da habe ich jetzt gesehen, Ja, der ich Chat guck wusste es, nicht der in den Chat ist Chat. ultra schlau. Am Anfang stand im Chat, weißt du, was am Anfang steht? Das ist nicht Amerika, das ist nicht Amerika. Das sind einfach immer. So, okay. Ja, Chat. 2 Jahre. Oh nein! Oh, die Küste. Oh, aber es ist eine Großstadt, ist eine Großstadt? Das kann man rausfinden. Oh. Aber wenig Plastikmüll, sag ehrlich. Oh, wenig Plastikmüll. Oh, komme ich aber so weit? Da ist eine Ich Großstadt. hoffe schon. Da ist eine Großstadt. Oh, da war ein Schild, da war ein Schild, da war ein Schild. Ja. Oh shit, ich hoffe, da steht einfach nur dran Da steht Naked Beach. Da steht nur dran, bitte keinen Müll wegwerfen, okay. Nee, Steinschlag. Oh mein Gott, das ist in irgendeinem anderen Land. Oh, was ist das für eine In einem Sprache? anderen Land. Aber natürlich nicht in den Chat schauen. Ich darf ein bisschen schauen, ein bisschen Lucky-Lucky machen. Ich mach bald ein Oh, es ist Israel. Also ich denke nicht, dass es in Tel Aviv ist, dafür ist es zu ländlich irgendwie. Jetzt entweder gehe ich nach Süden oder ich gehe nach Norden. Ich gehe einen Ticken nach Norden. Ich gehe hier so, keine Ahnung, so. Da? Okay. Nee, noch nicht. Willst du noch ein bisschen besser schauen, Ja. oder? Du hast noch 1 Minute 20 Zeit. Also so. Also ich bin ein fairer Zeitgenosse. Ich könnte auch sagen, guess jetzt einfach rein da. Ich sag nicht, ich sag einfach nix. Ja, ich spreche leider Hebräisch. kein Hebräisch, ja. Ja. Und das ist Süden. Tel Aviv, das ist eine Großstadt. Das heißt, wir sind im Norden von Tel Aviv. Ich habe recht. Also das ist Tel Aviv. Hier ist Tel Aviv. Hier ist Tel Aviv, das heißt, wir sind irgendwo tatsächlich hier in dem Bereich. Ich hätte ich auch gedacht. Ich wollte noch nicht ganz so sagen, aber es ist halt ganz nah an der Großstadt. Also müsste eigentlich das sein. Ich guesse jetzt rein. Oh! 4000! 4900 Punkte. Okay, jetzt ist 1-0 für dich noch. Oh ja, perfekt, okay. Ich habe immer so. Hey, ich war auch erst an der Küste. Ich war auch an der Küste. Ja. Überall sein. Ja, dann such mal schnell, such mal schnell. Ich mach jetzt einfach. Ich rede Oh, einfach nicht mehr. okay, wo ist der kleine Maelo da? Ist es vielleicht wieder Nordamerika? Oder da haben wir Sprache. Ah, Oh. Oh, ah, perfekt, Digga. Das Google Maps Auto hat sich so Oh, überschlagen. Unfall, ein Unfall, Digga. Was ist das denn? Hey! Es gab einen Unfall, es gab einen Wieso? Unfall. Google. Ich hoffe, der Fahrer lebt noch. Der arme Fahrer. Hier, er steht wieder. Hey, Aber kannst du nicht lesen. Ja, Jetzt, oh, Belfast, zurück. Belfast stand da. Belfast und Ladenburg. Ladenburg. Belfast und Ladenburg. Belfast ist das nicht hier oben irgendwo? So blöd bin ich doch nicht. So blöd kann doch keiner sein. Hier, Belfast. Stark. Belfast, okay. Das könnte stark. dein Punkt werden, das könnte dein Richtig. Punkt werden. Und Lindenberg. Süden. Oha. Sehr stark, dass du das wusstest. Chat, er macht hier die Punkte. Vielleicht, ich hatte 4910 oder 4920. Was hatte ich, Chat? Könnt ihr mal kurz in den Chat schreiben, was für eine Punktzahl ich genau hatte? Bitte einmal dokumentieren, damit wir genau wissen, ob er gleich über mir ist oder unter mir. Die letzte Minute ist gleich angebrochen. Ey, was ist das denn? Der Unfall, der Unfall. Ey, das gibt's doch. Was soll das, Google? Google, was soll das? Google Übersetzer noch? Aber hä? Hä? Aber du hast die Überschlagung, jetzt bist du wieder. Hä? Selbo Lemusi. Ja, aber hier kann ich nicht lesen. Da wäre ein Schild, ein wichtiges Schild. Okay, schaffst du 4912 zu überbieten? Du hast Ich einen hoffe, sehr ja. guten Tipp. Ja. Belfast, Ah, ich muss schon mal klicken. Ja, wenn ein Hund besonders schnell bellt, dann sagt man auch, er bellt fast. Und das geht auch nur in Belfast. Hast du schon einen Comedy Award gewonnen mal? Guck mal, in Belfast, da bellen die Hunde schnell. Aber weißt du, dann gibt es auch eine andere Stadt, da bellen die Hunde gerade in dem Moment. Und zwar in Belgrad. Ja, okay. So eine Scheiße, Mann. Ja, ist schwierig, aber ich muss irgendwo hier oben gehen. Aber vielleicht ist es auch nicht dieses Land. Doch, muss. Doch, ich denke auch. Muss eigentlich sein. Aber es sieht nicht so aus wie Irland Nein. irgendwie. Nein, ich schaue nicht auf den Chat, du lachst schon. Das macht mich ein bisschen. Er schreibt alles, es ist Nordamerika. Nein, echt? Ja, da gibt es auch ein Belfast in Nordamerika. Gibt's eins? Logisch, weil die sind ja alle ausgewandert, haben alle so genannt. Klar, aber New York war ja auch früher York. Ja, das war's komplett. Das könnte sein, ja. Nein, Spaß. Chat hat gar nichts, die haben nur beim Witz gelacht, weil der Witz einfach so gut ist. Ja, ich gehe einfach hier. Ja. Nee, ja. Oh! Es ist einfach in Afrika, in Botswana, unter Botswana, es ist einfach Digga, es ist in South Africa. Okay, das war's. An dieser Stelle aber komplette Rino. Chat? Das war so eine Scheiße, Mann. Ich sag's auch so stark, es sah überhaupt nicht aus wie Irland. Nein, Es sah aus wie überhaupt nicht, Afrika. ja. Aber Ja, ich konnte halt nicht helfen, weißt du warum? Weil ich bin ja auch dein Gegner. Ja, 2-0 jetzt für dich. 2-0. Aber das gibt's doch nicht. Ja, ich sag mal so, du hast dich mit dem falschen GeoGuessr angelegt. Ja. Also, es sieht aus wie England auf den ersten Blick, aber es könnte auch America sein. Ja, Chat kommt. Entschuldigung. Lasst ich muss es bleiben. ein bisschen ruhig. Ein bisschen rülpsen, Dance Game. Eklig. Kleine Rülpsi. Kleine Rülpsi. Okay, wir müssen hier. Oh, sind das die Beatles? Hä? Ja, das sind die Was? Beatles. Die haben da ihr Albumcover aufgenommen. Ja, Die sind das sind da die Beatles. noch. Das ist, Oha. Oha. Paul McCartney lebt noch. Ja, Ah, der lebt sowieso noch, oder? Nee. ich weiß es. John Lennon. John Lennon, John meine Lennon, ich. der Ehrenmann. USA, USA. Ja, Ja, danke, dass du mir das gesagt hast. Es ist Kanada! In Kanada, da ist nämlich keiner da. Ja, okay, es ist die Vellore Woods Public School. Ja. Okay. Wir sind auf jeden Fall schon mal in Kanada, ist schon mal Aber gut. ist auch ein kleines Land, kann man sagen. Kanada ist nicht viel. Die Sache ist, Kanada ist zwar riesig, aber es leben in Kanada nicht so viele Menschen, weil sehr viel Natur ist. Das heißt, wir gehen jetzt erstmal in Kanada zu einer Großstadt, und zwar zu Ottawa. Und dann sind wir schon mal nah dran am Ottawa. Geschehen. Und jetzt gehen wir erstmal ein bisschen uns umhergucken, ja. Wir brauchen Straßenschilder, wir brauchen ganz dringend Straßenschilder. Wenn was mit Trimax spielt, der sieht da eine Kanada-Flagge, denkt der Brasilien, oder? Ja, ich würde auch sagen Brasilien, ja. Oh, Oh, ich habe auch einen Unfall. so ein Schoolbus, aber die sehen geil aus. Was würdest du sagen, hier für dich so, für El Egno-Clan, so ein So ein Schoolbus? Ja, dann fahren wir über Madeira. Aber Elektro halt. Natürlich. Aber es ist schwierig, also Ja, es ist zwar schwierig, weil Kanada ist verdammt groß. Wir haben noch eine Minute. Hier ist eine große Mall, aber ich brauche halt. Ja, es gibt überall halt diese Dinger Ich brauche in halt Kanada. verdammtes. Da sind wichtige Straßenschilder. Wichtige Straßenschilder. Oh, schlecht, schon. schlecht für mich. Komm schon. Oh, steht da vielleicht was? Ich sehe nichts, ich sehe nichts. South Toronto, ja! Das war wichtig. Wir müssen nach Toronto. Toronto ist über. Toronto ist. Ist Toronto nicht? Ich weiß nicht, wo Toronto Oh ist. nein, Toronto ist hier irgendwo. Da. Ah, South scheiße, Toronto. er hat's gefunden. Zack. Das heißt, Ah. es geht hier nach South Toronto. Wir gehen erstmal auf Toronto drauf. Scheiße. Wir gehen erstmal auf Toronto drauf und es sind, wie lange ist das South Toronto? 400. South Was ist Toronto. das? 400 Miles? Ja, nee, es ist einfach nur die 400. Ah, das ist die 400. Die 400, das ist die Oh 400. nein. Das ist die 400. Oh, nee, okay. Die ja, 400 das nach war's South komplett. Toronto, Das war's boom. komplett. Boom. Das war's komplett. Das war's. Ja. An dieser Stelle kompletter Rino. Rino. Aber wir gucken mal weiter. Ich war vorhin Ja, einfach ich in glaube, es passt Botswana, so. Mann. Es passt so. Okay, wir gehen rein. Hä? Ich habe ein Achievement bekommen, weil ich zu krass bin. You have achieved a new badge. Geil, ich habe ein neues Badge. Mach mal Continue. Yo, Mein Gott! ich bin immer über 4900. Ey, Chat, sag mal, ich habe jede Runde über 4900 Punkte gesammelt. Jede. Ja. Jede Runde. Und jetzt sind es 4970. 4970. Das wird wieder hart zu überbieten für dich. Ja, es ist zum Kotzen. Oh. Ich habe so schlechte Runden gekriegt. Es ist rigged. Es ist Ich rigged. sag, So. wie es ist. Jetzt müssen wir erstmal gucken. Guck mal, ich habe immer für Punktlandung gemacht, du hast nur reingeschissen. Ja, Guck mal, Botswana. Das hier. war's. Das waren meine. Das waren meine. Hier. Ja. Gut, scheiß drauf. Ich will das gar nicht sehen. Klick weg. Weiter. Komm, nächste Runde. Okay, Oh, Chat. nee. Er ist wieder in einer sehr einfachen Location, wie ich sehe. Ja, einfach. Sehr einfache Location. Ach, ich wollte gerade schon sagen, Vanjo. Oha. Maelo kriegt die einfachen Locations. New Life, Assembly of God. Also, du hast auch heute mit Gott, ne? Ja, ich bin gläubig. Das ist auch gut. Denn, wenn man nicht glaubt, dann weiß man. Wissen ist Macht. Macht nichts, sag ich immer. Okay, also eindeutig, ganz eindeutig ist das Bayern wegen dem Fachwerkhaus. Bayern. Gibt es in Schweiz auch solche Fachwerkhäuser? Nee, kaum. Nee? Also nicht so viele. Ah, es ist aber Bayern, würde ich sagen. Oh, hier gibt's Crack zu kaufen. Ah, Crack dann könnte es auch vielleicht Osteuropa sein. No front. Also, ja, was hast du für eine Vermutung? Also, meine Vermutung habe ich, ich habe mal ganz klare Vermutung, aber ich will es jetzt nicht sagen, weil Ist schwierig, aber ich bin bei glaub, das ist 4970 Punkten und ich habe Angst, dass du 30 Punkte noch über mir kommst. Nee, aber das ist ganz eine schwierige Runde. Ja, es ist eine sehr einfache Runde, kann ich dir sagen. Aber du bist schon wieder komm. auf, guck mal, eindeutig Amerika. USA. USA. Aber du brauchst jetzt ein Schild. Du bist mitten in einer Stadt, mitten in einer Stadt. Und du willst mir sagen, dass es eine schwere Runde ist? Du kannst doch ein easy Schild finden. Oh, St. John's. Ja, aber ist das die Stadt? Dreimal am Ist das Stadtnamen wirklich vorbei. dein Ernst? Ja, Chat schreibt auch Ja, gerade. Chat schreibt auch gerade Opfer. Tamaqua. Tamaqua. Tamaqua, PA. PA ist Pennsylvania, nein. Pennsylvania. PA, PA hier. Pennsylvania. Und dann Tamaqua. Das ist genau meine Stadt, da komme ich her ursprünglich. Tamaqua. York. Tamaqua ist aus der alten indianischen Sprache noch, aus der indoamerikanischen Sprache, sagt man heutzutage, weil Indianer ist eine Beleidigung, weil es sind ja keine Indianer, weil es dachte ja eigentlich der Kolumbus, er hat Indien entdeckt, hat er aber nicht. Deswegen sagt man indoamerikanische Aber es Ureinwohner. ist auch schwierig hier, weil ich weiß nicht, wo Tamaqua ist. Ja, sieht man doch. Tamaqua. Ja, es ist safe, es sind irgendwo im Chat. Ja, es war da links, da links, da links. Hannover ist auch hier. Hannover, ja, natürlich. Ja, auch hässlich. Hässlich. Oha, die Leute aus Hannover. Guck mal! Guck mal! Du hast nirgendwo drauf gedrückt? Nein. Guck mal! Guck mal! Er hat 0 Punkte. Ey, und ich war da! Oh nein, du warst sogar richtig in Pennsylvania. Ja, aber ich hätte Du musst auf die Tamaqua Zeit wahrscheinlich achten. nicht gefunden. Ich hätte Ja, aber du warst Tamaqua nah dran. wahrscheinlich- Ja, aber du wärst trotzdem, egal, sag mal ehrlich, du wärst nicht auf, guck mal, ich war 4970. Nein, Du hättest nicht die nee, 4970 nee. jetzt nicht geknackt. Aber ich hätte immerhin Du warst- Pennsylvania, ja. Chat, immer nur auslachen, immer nur witzig, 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 lustig, lustig. Er lacht mich auch aus. Jetzt steht's 3-0. Es Jetzt- fuck mich, aber ich bin hier nach Madeira geflogen für die Katz. Jetzt steht's 3-0. Sophie Käuf. Das sieht für mich aber etwas. Ja, aber das ist auch wieder einfacher. Genau, du bist mitten in Tamaqua und sagst, oh, schwierig. Und ich bin bei Sophie Käuf und sagst, es ist einfach. Digga, wegen dem Friseursalon, oder? Ich war da schon, hä? Sophie? Bobinage. Sehr gute Kollegin. Rebobiange tous Motois. Das ist auf jeden Fall François. Wir sind in irgendeinem Hinterwäldlerort. Der Garten, der ist dahinter, wie man sieht. Und das hier ist das ist die Rue de Croc. Das ist die Straße der Krokodile. Was soll ich sagen? Ich bin richtiger, waschechter Franzose. Ja? Ja. Okay, bist Oui. in Frankreich auch gewachsen? Je damals? m'appelle Simon. Simon Unge. Ungemon. Ich habe eine Firma in Paris. So, also was haben wir hier? Saint-Laurent. Ah. Saint-Laurent. Saint-Laurent. Ja, Oh, Saint-Laurent. oui, Okay. oui, Monsieur. Ich weiß leider nicht, wo Saint-Laurent liegt, aber ich werde es jetzt suchen. Soll ich dir jetzt was über Saint-Laurent erzählen? Ich hab Saint-Laurent Yves ist Saint der Laurent. heilige Laurenz. Ja, wusstest du das? Danke für die Info, ja. Ja, das ist der Danke. heilige Laurent. Ja. Der hat was Heiliges gemacht. Weißt du, warum er heilig gesprochen wurde? Soll ich dir das erklären? Was hat er damals gemacht? Nee? Er hat Hat er damals, Döner gemacht, gute? Er hat damals den ersten Döner Frankreichs gegründet. Saint-Laurent. Das ist der, das ist der Mehmet von Paris. Hier ist der Saint-Étienne, Ja? Was hat der gemacht? Saint-Flor. Sehr viele Heilige in Frankreich, muss man auch sagen. Oh, Schweiz. Sympathisch. Gründer des Baguette-Döner. Ach ja, genau, das war Saint-Laurent. Ja, Oh, genau, ja. ja. Ich auch. Viele Schweizer hassen Französisch, weil sie in der Schule Französisch machen müssen und sie schlechte Noten haben. Ich weiß, dass Saint-Laurent in der Nähe von Le Creusot ist. Und deswegen gehe ich jetzt rein. Oh, ja, das ist Guck, eine Runde. Ey, am Anfang habe ich einfach auf Paris gedrückt. Ich wäre näher dran gewesen. Ja. Frankreich, ich sag's euch, immer bei Frankreich, drückt einfach auf Paris. Ihr seid immer näher dran. Guck mal, ich gehe von Paris weg. Arschkarte. Ja, egal, aber jetzt hast du wenigstens eine Chance. Du hast 1000 Punkte, die du Ja, überbieten kannst. jetzt könnte Eine ich mal Chance. was holen. Oh, du bist wieder an so einem Oh schönen mein Ort. Gott, das gibt's. Ich habe nur USA-Runden. Ja, USA ist aber Und auch. die Qualität ist von 2001 oder was? 2020 steht da. Ja, das ist Das kennt doch jeder, aber so blöd kann doch keiner sein. Ja, sorry. Ist nicht schlimm. Ab und zu blinzt man automatisch im Chat, aber ich habe auch noch nie mich gespoilert im Chat. Nee, auch ich habe jetzt noch nichts gesehen. Chat, am Anfang, Chat eh keine Ahnung, ne? Chat hat eh, die raffen nix. Ich kann ja sagen, da wurde Breaking Bad gedreht. Nee, das Vielleicht ist nicht hilft dir das. Albuquerque. Das ist nicht Albuquerque. Ja, wenn du denkst, Nee, das ist nicht nee. Albuquerque, okay, das, Nee. ja, ich habe mehr Tipps kann ich nicht geben, weil das ist der Wohnwagen, wo Chris Meth drin gekocht wurde. Da hast du auch mal drin geguckt? Ich habe auch mal drin gekocht. Geil. Die Frage ist, sind das die Rocky Mountains oder ist es der Grand Canyon? Ich glaube eher zweiteres, eher in diese Richtung. Aha. Oder ja, ich habe keine Ahnung, wo, oder wie heißt diese Dinger, wo die Gesichter reingeschnitzt sind? Red Round Mushmore. Ja, Mount Rushmore. Round Mushmore. Round Mushmore. Was stand da? Canwell? Backwell? Die Qualität ist ja ganz anders. Die Qualität Tobi, Tobey. Shell, ja. Ganz eindeutig Südfrankreich. Südfrankreich oder Italien, würde ich sagen. Oh, Tresdale Road. Da steht da aber was. Oh, gute Qualität jetzt. Oh, jetzt kommt die gute Qualität. Google. National Forest Info Capital Reef Visit. Oh, ist der National Forest hier? Ja, wo ist der Wald? Ich sehe keinen Wald. Wo ist der Da Wald? hinten vielleicht. Ja, es ist ein Wald. Ist das ein Wald? Das sieht aus wie ein Gebüsch. Ey, Chat, es tut mir schrecklich leid, wenn ihr jetzt sagt, ja, so dumm kann keiner sein. Es stimmt schon, so dumm kann keiner sein. Der Chat hat gesagt Australien. Echt? Der Chat war richtig dumm. Manche haben Australien gesagt. Ja, okay. Aber war schwierig. Ey, sag aber ehrlich, du war warst, schwierig. du warst nicht weit weg. Es ging Aber noch. für amerikanische Verhältnisse ist halt alles weit weg. Du hast halt Ja. auch, muss auch leider zugeben, du hast die schwereren Karten. Bis jetzt Und du bist schon, auch der ja. dümmere Mensch. Beides. Ich lege jetzt das letzte Mal vor. Ich lege das letzte Mal vor. Okay. 4-0 Ich bin in der Natur. Gefällt dir das? Ich bin in der Natur. Gefällt dir das? Oh, das ist gut, ja. So, aber ich kann direkt schon sagen, wo wir sind. Norwegen. Ja, also Norwegen, Schweden, Keine also Ahnung. wir sind auf jeden Fall in Skandinavien. Doch, das kann ich dir sagen. Wegen dem Haus? Ja, wegen dem Haus und wegen der geografischen Lage. Okay, oh, weird flex. Wir aber sind okay. auf jeden Fall in skandinavischen Ländern. Und ich werde das auch ganz schnell herausfinden, denn hier sind ein paar schöne Schilder aus Holz. Okay. Da passiert jetzt nichts. Ich gewinne jetzt noch. Ich hol die Rückrunde Ja, also für uns. Das sind auf jeden Fall skandinavische Schilder, denn 83 Kilometer nach Nilsia und 50 Kilometer nach Marsa Rive. Also ich denke, es ist eventuell Schweden. Ich denke, es ist eventuell Schweden. Okay, ja. Es könnte aber auch Berlin Mitte. Norway sein. Berlin Mitte auch. Warte mal kurz. Dieses Örtchen hier, Marci, Nilsia kann ich mir besser merken. Ist schwer. Nilsia. Aber geh mal rein. Geh mal Nilsia. rein in die Masse. Nilsia Da ist wohnen nur die wahrscheinlich- Hässlichen. In Hässelholm. Wer wohnt da? Sag mal ehrlich. Ich. Banjo. Und Adi Totoro wohnt auch da. Ali der Totoro, hässliche Sack. Der hässliche. Also das ist ganz schwierig. Da hab's gefunden. Nilsia. Was? Willst du mich wirklich Und zwar verarschen ist es nicht in jetzt? Schweden, sondern es ist in Finnland. Ja. Und es sind aber 83 Kilometer entfernt. Das heißt, wir gehen jetzt auf Marsia Pavi suchen. Okay, gut. So. Wichtig, du hast noch Ja. 45 Sekunden. Marsia Pavi. Ich helfe dir mit der Zeit, du mir nicht. Ja. Das merke ich mir aber im Negativen. Marsia Pavi. Chat, ihr könnt helfen, aber müsst nicht. Bringt nichts. Ja. Ich habe da nicht genauer gefunden, auf 54 Kilometer ist in Ordnung. 4800 Punkte. Du hast jetzt knapp 200 Punkte, die du über mich überbieten kannst, um das 5:0 zu verhindern. Bitte Guck mal, gönn. ich bin zwei Schritte gegangen, hab mir ein Holzschild angeguckt und du so, brauchst du nicht mehr Informationen? Ich sag, nein. Ich weiß, dass es Skandinavien ist. Wusste ich ab dem ersten Moment, ich wusste, dass es Skandinavien ist. Und dann habe ich einfach dieses Holzschild genommen, hab gesagt, Nilsia ist einfacher zu finden, weil es so ein einfacher kleiner Name ist. Gefunden. Kriege ich auch mal Europa vielleicht jetzt? Ja, immer hat er eine Ausrede. Er so, ah ja, in der Natur. Und jetzt habe ich so wieder gezeigt, wo der Hase läuft. Ah! Verdient, verdient. Das ist Karma. So, jetzt So. aber. Es ist eine Barn, ist da. It's a barn. It's a barn, dude. It's a ranch. Lake Lake Bronson ist mega Tipp. Was? Hey, Lake Bronson? Jeder weiß, wo Lake Bronson Ich kenn ist. nur John Bronson. Nee, hä? Lake Hä? Bronson? Lake Bronson? Das Okay, weiß, ja, also, das weiß Jedes jeder. Kind. Welcome to Lake Bronson, das weiß jeder, das ist ein mega bekannter Ort. Wildlife, da gibt's Wildlife. Verarschen oder was? Oh mein Gott, Nein, du kriegst einen easy Punkt. Du Du kriegst, baitest mich jetzt. guck mal, er kriegt den Punkt geschenkt. Er geht einen Schritt, hat Lake Bronson da stehen. Also wer Lake Bronson nicht kennt, ist in meinen Augen Hast du ein verloren. Grundstück dort? Ich habe zwei Grundstücke in Lake Bronson, ja. Chat, wer weiß nicht, wo Lake Bronson ist? Welcome to Lake Bronson. Aber da ist ja gar kein Lake. Wo ist der Lake hier? Das ist doch ein Lake, siehst du nicht? Ja, wo? Hier Lake Bronson. hinten? Hier oder was? Das ist Farmers Farmers Union Union, Oil. dude. Lake Bronson. Ja, okay. Ja, aber das ist Guck ganz nicht in den schlecht. Chat, ne? Jetzt, Ich habe nicht in den Chat. die Leute, die jetzt Lake Bronson gegoogelt haben, die wissen natürlich der Ort. Ja, klar. Und die geben jetzt im Chat ein, damit die sich auch mal schlau fühlen können. Ja. 15 Sekunden noch. Fuck, fuck, fuck. Das ist schlecht. Beaver, Fox. Ja, nee, es ist sicher nicht ein großer Lake. Natürlich, Lake Bronson ist ein Riesensee. Ein Riesensee. Ein Fünf. Riesending. 4, 3, 2, 1. Sehr gut geschätzt. Aber leider nicht genug Punkte. Wusstest du das? Nee, Lake Bronson war? Na. Das, das ist Lake Winnipeg. Nee, da bist du. Nein, Das ist nicht mal das das. bist du. Du Das musst da, bin ich da sogar. oben ist das. Es ist ja am Arsch der Welt. Ja, aber Lake Bronson kennt jeder. der Lake heißt nicht mal so, oder? Doch, Lake Bronson. Komm, gönn doch mal. Lake Bronson. Ja, okay. Ja, scheiß drauf. 5-0. 5-0. 5-0. Erstmal kurz Applaus für die fünf Punkte. Ah, ja, mashallah.